Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Let's Play Portal 2. Ich bin wieder da und wir gehen hier auch gleich weiter. Also, ich nehme dann diesen Weg hier nach unten. Genau. Sehen uns unten. Viel Glück. Auf diesen Tilers, die verdammt glitschig sind. Suchen wir da mal einen Ausweg. Da unten hat es ja schon Dinger. Bin ich das letzte Mal schon gewesen, die Frage ist. Ah, man muss eben da hin. Gesendet. Ja, und das wäre es auch schon gewesen eigentlich. Ist echt nichts Schweres dran oder so, aber ja. Und es kommt wahrscheinlich definitiv wieder das, ja, pff. Ist ja klar gewesen, gerade am Anfang vom Part, aber ja, habe ich ja nicht können wissen. Ha, aber es ist jetzt gerade richtig geil, da jetzt weiterzumachen. Habe ich mich echt schon lange darauf gefreut, aber ich habe das letzte Mal halt etwa drei Parts am Stück aufgenommen. Oder zwei, keine Ahnung. Und darum, ja, habe ich halt noch müssen warten und jetzt ist es soweit, yeah! Ha, geil, ey. Komm, lad doch mal. Nein, das kann es jetzt nicht sein. Der typisch, oder? Authorized Personal Only. Ja, das bin ich sicher. Die Roboterfabrik, das ist so heftig. Verdammte Schalterpult. Turmablösungsband aktiv. Interagieren Sie nicht mit den Türmen auf dem Band. What the fuck? Die wird da geschmolzen, so wie es aussieht. Hä? Okay, dort muss irgendwo über. Oder so. Kann mich ja nicht hinporten. Ah, warte. Oh mein Gott. Die Bänder sind kein Spielzeug. Bitte verlassen Sie das Band. Geil, ey. Gut, auch kann ich mir vorstellen, dass sie wird fehlen, darum mache ich schnell schnell speichern. Ja, es gibt schnell speichern, ja, habe ich sogar. Da habe sogar ich herausgefunden. Ja, in welche Richtung? Ich bin anders. Das bist du. Du bist nämlich defekt, darum wirst du eingeschmolzen. Oder was? Die da genau machen, da ist ja knapp gewesen. Ich muss da ab, oder? Sieht so aus. Ja, hey, ist das heftig. Ist so geil gemacht. Göttlich. Ziel anvisiert. Das ist so heftig. Ziel anvisiert. Das ist Training von diesen. Oh nein, ich bin einer von den Bösen, oder? Ziel anvisiert. Das ist so geil gemacht, ey. Habe mein Bestes getan. Ziel anvisiert. Nicht böse. Zusehen und lernen, aber nicht So geil, ey. Ja, ich hab's geschafft, oder? Ziel anvisiert. Kann ich da durchschiessen? Schiessen. Ah, dort hinten kann ich in die Decke schiessen. Da hinten. Ich brauche Munition. Kann mir jemand helfen? Schon wieder ein Schuss ins Leere. Wie? Ziel anvisiert. So, sie warten, bis der richtig kommt, weil die verschiessen mich. Die verschiessen mich wirklich. So, und jetzt kommt irgendeiner, so ein Spasti, wo. Lernt vom Meister. Ich brauche Munition. So, ha. Hure geil gemacht. Vorlage. Antwort. Hallo. What the fuck? Schon wieder so eine geile Fabrik. Vorlage. Ja, okay. Vorlage. Antwort. Oh, klasse. Du hast es geschafft. Mir nach. Das wird Yay. dir gefallen. Hey, Vorlage. du aber, Antwort. Sind fast da. Tada! Das Kontrollzentrum der Geschütztürme. Vielen Dank. Yeah. Siehst du den Scanner da? Er entscheidet, Vorlage. welche Türme aussortiert werden. Das Und ist dabei geil. nimmt er den Prototyp als Vorlage. Wenn wir diese Vorlage wegnehmen, wird die gesamte Produktion lahmgelegt. Oh, geil. Und wie kann man Na da schön. Ich muss die Tür hacken, damit wir da ran können. Ganz schön technisch. Siehste. Du musst dich umdrehen. Oh, kann doch nicht sein. Ich wollte mir doch, sobald ich mich unterlösche, fertig. Dreh dich um, dauert nicht lang. Fertig, gehackt. Antwort. So, hol den Turm raus. So ein Scheiß. So ein Idiot, der schlägt einfach durch. Okay, das sollte genügen. Keine Vorlage. Vorgang erfolgt aus Speicher. Oder auch nicht. Gut, Fuck. dann wollen wir mal sehen, wie wir das Fließband anhalten. Fällt dir etwas ein? Oh fuck, schau, die Irgendwelche Kamera Ideen? ist Einfälle? nicht gut. Nein? Na, ich auch nicht. Vorlage. Ja, da kommt nichts. Antwort. Denkst du noch nach oder was ist los? Vorlage. Hallo. Ich denke nur noch. Aber Na schön, folgender Plan. Wir beide werden weiter nachdenken. In aller Stille. Antwort. Hallo. Wenn ich da hinstehe, soll es vielleicht gehen. Vorlage. Antwort. Hallo. Okay, nicht wirklich. Vorlage. Antwort. Hallo. Ja, Vorlage. kann ich da irgendetwas? Oh, warte, ich hab's, ich hab's, ich hab's, ich hab's. Nein, ich hab's doch nicht. Ja. Klar gewesen. Vorlage. Antwort. Da kommen wir auch nicht raus. Hä? Vorlage. Und ich komme nicht. Mir fällt da was ein. Ich könnte so tun, als hätte ich dich gefangen. Ich liefere dich ihr aus und sie bringt dich um. Dann könnte zumindest ich weiterleben. Was hältst du von der Idee? Oh mein Gott. Antwort. Ja, er fährt schon ein bisschen einfach sadistisch werden. Wir wissen ja schon lange, dass er nicht so viel von Menschen hält, aber ja. Aber der Turm ist doch weg. Ob das System eine Sicherungskopie speichert? Vorlage. Antwort. Ja, was das ist nicht mehr. Moment. Moment. Wie wär's, wenn wir ihn etwas anderes scannen lassen? Ja, aber es hat ja nichts. Vorlage. Es hat doch keinen Stuhl. Hat es einen Stuhl? Ich bin sogar selber hingestanden. Antwort. Kann ich einen von diesen Wir Stühlen stellen mitnehmen? einen dieser fehlerhaften Türme in den Scanner und Ja, sehen, was wo? passiert. Antwort. Ah, das Kaffeetassli, geil. Das funktioniert natürlich. Hä? Ja, hol einen von den nutzlosen Türmen und bring ihn her. Vorlage. Ja, von wo? Ah, jetzt check ich's. Ich kann da wieder Rückgang. Ah, ja, da hab ich doch nicht dran gedacht. Normalerweise ist es immer ein abgeschlossener Raum, aber ich kann nicht Vorlage. zurück. Antwort. Auf die Idee hätte er zuerst Vorlage. können kommen, weißt du? Das ist Antwort. eine Verarschung. Er überlegt einfach so aufeinander lang und Vorlage. Antwort. kaut sie um. Vorlage. Kommen wir Antwort. dort hin? Okay, das ist gegenüber von dort. Dann Vorlage. gehen wir mal. Antwort. Okay, geht nicht. Antwort. Hallo. Da oben müsste ich, hä? Da drauf. Vorlage. Wäre nicht Antwort. schlecht. Kann man nicht drüber, hä? Vorlage. Wo Antwort. kann ich mich teleportieren? Gar nicht, kann ich mich teleportieren. Fuck. Vorlage. Antwort. Muss da immer so blöd sein. Vorlage. Aber die Roboter sind gelb gemacht. Ich komme jetzt irgendwo hin. Ich kann mich da nicht teleportieren. Antwort. Sieht irgendwie nicht so aus. Vorlage. Antwort. Fuck. Vorlage. Antwort. Ja, das war jetzt eine, gewesen, was fortgeht haben. Hä? Vorlage. Antwort. Ja. Ich kündige, der ist geil. Vorlage. Der ist wirklich geil. Antwort. Du musst schon einen von denen nehmen, oder? Oder wo sonst? Was da? Da komme ich auch nicht zurück. Das ist extra so gemacht. Ja, ich muss irgendwo eine Fläche finden, wo ich ein Portal hinschiessen kann. Ja, wäre noch praktisch. Vorlage. Antwort. Vorlage. Antwort. Oder was könnte ich da? Es hat ja keine andere Möglichkeit. Vorlage. Antwort. Ja. Ich muss irgendwo da drauf kommen. Vorlage. Irgendwie da Antwort. drauf kommen. Wahrscheinlich jetzt irgendwo oben eine Fläche. Nicht. Vorlage. Antwort. Komme ich dort hin? Hallo? Vorlage. Was so Zeug, wenn es gar nicht schwer wäre, aber. Vorlage. Komme ich da nicht irgendwie raus? Hallo. Nein, ich weiß es nicht. So mal. Antwort. Hallo. Vorlage. Ich glaube, da wäre jetzt. Ich will auch mal. Dann komm schon. Vorlage. Kann der nicht nochmal eine Ja, Scheibe hacken? hol einen von den nutzlosen Türmen und bring ihn her. Ja, hack doch du die Scheibe. Antwort. Da kann ich durchgupfen. Ja, kannst du das Ja, nicht schaffen? hol einen von den nutzlosen Türmen und bring ihn her. Ja, ich weiss, du bist einfach schlecht und irgendwie. Ich muss nur eine Fläche Vorlage. Finden. Antwort. Da komme ich ja nie nicht drüber. Tante. Vorlage. Bestimmt etwas dort hinten, aber was? Dort. Suchen wir es mal systematisch an. Geht nicht. Vorlage. Antwort. Vorlage. Antwort. Da übergeschossen. Ah, wenn ich Vorlage. Das gewusst hätte. Antwort. Jetzt wird er da übergeschossen? Danke, du hast den Wunder gerettet. Was jetzt? Vorlage. Ist das ein Ausbruch? Ich kann nicht sehen. Vorlage. Es ist jetzt, Antwort. Ja, es ist natürlich auch klar gewesen, dass wieder so ein Scheiß ist. Vorlage. Ja, ich hätte es schon können herausfinden, das stimmt schon. Früher hätte ich es sollen und können herausfinden, aber ja komm, jetzt machen wir ja weiter. Ist ja gut, nicht immer jammern. Neue Vorlage akzeptiert. Es klappt! Wenn wir Glück haben, merkt sie gar nicht, dass alle ihre Türme nichts taugen. Jetzt Genial. Kommt ja gerade Okay, etwas. Du achtest auf das Definitiv. Fließband und ich mache uns die Tür auf. Okay, Vorlage. Der Meisterhacker fängt jetzt Antwort. an. Von weitem sieht es ein bisschen leichter aus. Dauert Wo etwa ist es? 10 Minuten. Ah, dort hinten. Behalte die Tür im Auge. Antwort. Das hier ist ganz schön kompliziert. What the fuck? Ah, seit wann ist die Tür denn schon auf? Hast du nicht so bemerkt, geil, dass sich Mann. die Tür geöffnet hat? Es muss doch ein Summen oder ein Warnton oder ein Hackeralarm gegeben haben. Klar, das Wichtigste ist, die Tür ist offen, aber beim nächsten Mal sag doch Oh, irgendwas. Musst du wenigstens- Neurotoxin, das ist das Nervengift, Also ihre was sie Geschütztürme braucht, um kann sie alle zu vergessen. vergiften. Dann kümmern wir uns jetzt mal um die Nervengiftanlage. Das ist das Gefährlichste, wenn wir dort hingehen, das ist so ihr Hauptquartier. Ja, schau, es geht in die Richtung und ja, ich muss halt da rüber gehen, weil es keine Wahl gibt. Yeah, die Unterrichtsräume sind verdammt geil gemacht. Verdammt geil. Vater-Tochter-Tag in der Fabrik. Das konnte ja nicht gut gehen. Ja, Licht. Und 40 Kartoffelbatterien. Das ist Oh. echt peinlich. Klar, es sind noch Kinder, aber wirklich genial war das nicht. Wissenschaft kann man das jedenfalls nicht nennen. Geil. Ich bin mir sicher, dass wir hier richtig sind. Ganz bestimmt. Glaube ich auch, so wie das aussieht. Oh mein Gott. Eben, Nervengift. Silos und so. Keine Sorge, ich garantiere Das wird dir, wir sind ziemlich heftig. hundertprozentig richtig. Oder auch nicht. Also Nervengift sind die Quelle oder zentrale Source. Okay, Quelle. hier lang. Oh. Oh, jetzt kommt wieder Ladedat. Eben, also wir wollen jetzt sozusagen wie in die Zentrale vom Nervengift und das ist auch da, wo sie immer die Menschen damit umbringt. Sozusagen. So. Endlich ist es fertig mit Laden und eben, wir müssen dort so wie das ausschalten. Das ist aber ja extrem riskant, wenn gerade das herausfinden, dass wir dort sind. Ich wusste, wir sind hier richtig. Oh mein Gott. Das ist der Das Nervengiftgenerator. verdammtes Er ist größer als Teil. ich dachte. Den können wir nicht einfach so umkippen. Jetzt ist Einfallsreichtum gefragt. Da oben ist so Ist eine Art klar. Kontrollraum. Da schauen wir am besten mal nach. Verdammtes Silo. Hure heftig. Ha, das ist unser Werk. Ich sollte nicht lachen, immerhin spüren Sie Schmerzen. Irgendwie. Ist zwar alles nur simuliert, aber für Sie bestimmt real genug. Ja. Ich fürchte, die Tür ist verschlossen. Mit Hacken komme ich hier auch nicht weiter. Man kann Der das Mechanismus System ist- Das mit ist Hacken ein kommen. großer Laser. Am besten wir ignorieren Laser. ihn einfach. Wer weiß, welchen Schaden wir damit anrichten. Wir könnten geil. etwas Wichtiges kaputt machen. Ich habe aber eine andere Idee. Hey. Wir bleiben hier Ah, einfach das stehen Gestell ist im und Weg. lassen uns vom sanften Summen des Lasers in einen Zustand absoluter Entspannung versetzen. What the fuck, was labert Vielleicht der? fällt uns dann ein, wie wir die Tür aufkriegen. Nein, der Plan ist nicht gerade weltbewegend, aber was Kauft der Besseres haben wir Laser. momentan nicht. Ja, bis Es mal sei denn. Nein, nicht! Wer weiß, was die Taste. Oh, gut gemacht. Gute Ah, Neuigkeiten. Ich kann geil. damit das Nervensystem außer Kraft setzen. Es ist Nein, nicht! So geil. Der Alarm. Locker bleiben, kein Problem. Ah, jetzt können wir Ich daran weiter. arbeite. Okay, legen wir los. Das Oh mein Schwierigste beim Hacken Soll ich anfangen Phase. Sehr heikel. Ah, das sind Schläuche. Soll ich dort den Laser hinmachen? Was haben wir denn da? Der schneidet die Schläuche durch auf. Warte, Fuck. die Nervengiftwerte gehen zurück. Warte, Und dort- das stimmt nicht. Nervengift ist wieder rauf auf 50%. Nein, runter. Entschuldige, mein Fehler. Runter auf 50%. So ist es gut. Weiter so. Das ist verdammt gefährlich. Nervengift bei 0%. Ja. Ja, 0%. Das kommt alles da rein. Ah! Der Nervengiftdruck bewegt sich in einem gefährlich Komm, untödlichen mach auf, Bereich. mach auf. Hey, mach auf. Shit, shit, shit. Ah! Ich komm da weg. Kaputt. Wir können direkt zu ihr durch. Konfetti. Nicht mehr, komm schon. Los, wir müssen hier weg. Ja. Weiter. Schnell. Weiter. Wo muss ich durch? Ah. Oh fuck. Oh mein Gott. Jetzt kommt wahrscheinlich ein längerer Teil. Ich sollte den Part vielleicht gleich beenden. Aber hey, das ist so geil, die Übergangsphase. Oh mein Gott, alles, was nicht neben dem Testlevel ist, ist so geil gemacht. So geil. Komm, komm, komm! Oh mein Gott, Ja, der bringt. Nein, das ist so mühsam. So geil in der Spannung, oder? Alles hure gut gemacht. Und dann kommt so ein Ladeding. Und der geht ewig! Nein, das kann es jetzt nicht sein. Was lädt der für ein Level? Ah, das wäre vielleicht noch gescheit, wenn ich da mich rausschneide oder so. Ja, also jetzt längt's wirklich. Hallo? Ja, gut, endlich. Ah, jetzt weiss ich, wie das so So angehangen müssen wir direkt Das zu ist ihr nicht so. gelangen, dass ich das noch erleben darf. Das ist recht heftig. Ich wusste, das macht Spaß. Die haben mir gesagt, das wäre total langweilig. Und ich habe das auch noch geglaubt. Ach, ich liebe es. Das ist geil. Ist spitze. Das ist riesig hier. Wir sehen nur die oberste Ebene. Das geht What the noch fuck? meilenweit runter. Wie geil ist das gemacht? Ja, ist schon klar, dass es Wir lang müssen hat, um bald so da viel sein. Zeug zu Oh, laden. ich bin Das so kann ich verstehen, gespannt ist auf ja ihren geil. Gesichtsausdruck. Kein Nervengift, keine Türme. Das wird sie umhauen. Warte, warte. Womöglich habe ich den nächsten Teil nicht bis zum Ende durchdacht. Oh mein Gott, jetzt kommen wir, Ah, das ist die falsche Richtung. jetzt kommen wir zu GLaDOS. Geh zu ihr, ich komm nach. Oh mein Gott. Eben, ja, das... Jetzt kommen wir zu GLaDOS. Und wir haben die gesamte Ding zerstört eigentlich. Und sie wird wahrscheinlich nicht sehr Freude daran haben. Oh mein Gott. Nein. Und vor allem, wenn ihr gesehen... Ja, aber jetzt, ja, okay, es hätte länger müssen laden, weil es so ein geiles Ding war. Aha, okay, ja, so ist auch geil. Aber ich glaube nicht, dass wir uns da drücken können. Wir kommen jetzt früher oder später zu GLaDOS fast an. Oh mein Gott. Die verdammte Fläche. Und hast... Nein, da gehe ich jetzt also nicht rein. Ah, da geht nicht auf. Okay, schnell... Nein, schnell speichern. Nein! Okay, was ist da? GLaDOS Emergency Shutdown and Cake Dispensary Keep Unlocked. Also. GLaDOS Sicherheits... Shutdown herunterfahren, oder? Und Kuchenverteilung. Ich glaube, das ist eine Falle. Es klingt gut, aber... Oh, Ich dachte wirklich nicht, dass du darauf reinfällst. What the fuck? Tatsächlich wartet nach diesem Kinderspiel eine noch viel Oh, größere Herausforderung auf dich. Nein. Hätte ich gewusst, wie leicht man dich ködern kann, hätte Ja. ich ein Stück Speck an einem Seil von der Decke hängen lassen. Nein, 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 das kann es jetzt nicht sein. Nein! Nein! Ah, ah. Nein, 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 nein. Fuck! Das war wirklich reizend. Aber jetzt kommen wir zur Sache. Diesmal hast du hoffentlich mehr zu bieten als eine Portalkanone. Nein. Andernfalls bist du die längste Zeit der GLaDOS. Präsident des Clubs der Lebendigen gewesen. Haha. GLaDOS. Aber im Ernst, mach's gut. Das ist meine Chance. Oh mein Gott, oh mein Gott. Nein, nein, nein. Ah, geil, jetzt funktioniert die Türme nicht. Geil! Auf in den Tag. Oh, gar nicht. Sie wollen es erschiessen Du mit warst diesen Türmen. beschäftigt. Tja, wir könnten Tschüss. natürlich hier rumsitzen und einander anstarren, bis jemand tot umfällt. Aber ich habe Ja, eine jetzt kommt sie bessere sicher mit dem Idee. Nervengift, was Dein nicht alter Bekannter, tödliches Nervengift. Wenn Nee. ich du wäre, würde ich jetzt für eine Weile die Luft Jetzt anhalten. wollen wir schauen, wie gut das funktioniert. Der Weitli. Hey. Ich hasse dich so sehr. Warnung, zentraler Kern zu 80% beschädigt. Oh. Ich fühle mich gar nicht defekt. Ich fühle mich sogar ziemlich gut. Alternativer Kern entdeckt. Oh, die sprechen über mich. Schließen Sie den Ersatzkern an, um den Kerntransfer einzuleiten. Kerntransfer. Oh, Du oh. machst wohl Wo ist es? Witze. Wir machen einfach, was da steht. Schließ mich an. Schließ diesen kleinen Blödmann bloß nicht bei mir. Ersatzkern akzeptiert. Ersatzkern. Jetzt, Bereit für den Transfervorgang? Jawoll. Beschädigter Kern. Bereit für den Transfervorgang? Nein! Oh ja. Nein, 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 nein. Pakt entdeckt. Transfervorgang kann nicht fortgesetzt werden. Ja, Hol mich raus. Auslein-Pakt-Mitarbeiter ist vor Ort, um die Pakt-Auflösungstaste zu drücken. Hol mich raus. Lass mich drin. Lass mich drin. Drück einfach drauf. Tu es nicht. Nicht so schnell. Ah, fuck. Denk darüber nach. GLaDOS. Nur autorisierte Personen dürfen diesen Knopf drücken. Du bist nicht berechtigt dazu. Hör nicht auf sie. Fuck. Ja, stimmt. Du Hey, hast keine wo kommt Berechtigung jetzt dazu. das Zeug? Aber du hast etwas viel Wichtigeres, nämlich einen Finger. Und damit drückst du den Knopf. Dann kann sie uns nicht töten. Täuscht GLaDOS, was meinst du Autorisierung jetzt? vor. Hä? Das kommt auf die Liste Äh? der Zuwiderhandlungen, die ich erstellt habe. Oh, fuck. Besser gesagt, die ich noch erstelle. Denn du hörst einfach nicht auf damit, obwohl ich es dir befehle. Hör übrigens auf damit. Ja. Ja, das stimmt zum Teil. Aber falsch ist, während ich dich abgelenkt habe, haben wir den Knopf gedrückt. Nutze den Moment der Verwirrung und drück auf den Knopf. Yes. Pakt gelöst. Oh mein Zurück zur Gott. Kerntransferstation. Warte, und wenn das wehtut? Wenn das richtig wehtut? Oh, daran habe ich nicht gedacht. Oh, glaube mir, das wird es. Sagst du das jetzt nur so oder tut das wirklich weh? Das sagst du nur so, oder? Du willst nur, ich meine, das tut wirklich weh, oder? Hände weg von mir. Nein! Stopp! Nein! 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 Jetzt wird aus GLaDOS Weitli. Sieh das an! Geschafft! Jetzt kontrolliere ich die ganze Anlage! Oh, ho, ho, schau dir das an! Nicht schlecht, was? Riesiger Roboter! Gewaltig! Bin ich nicht furchteinflößend? Oh, ja, der Fahrstuhl! Fuck? Den rufe ich jetzt! Fahrstuhl kommt! Wie klein du doch aussiehst da unten! Ich kann dich kaum erkennen! So unwichtig und bedeutungslos! War. Moment, da Was fällt mir was sagst du? ein. Wie soll ich denn da reinkommen? So riesig wie ich bin. Ich hab's. Du steigst in den. Ich habe immer gedacht, wie cool es wäre, wenn ich das alles kontrollieren könnte. Und Mann, ist das cool. Hast du das gesehen? Ich bin ein verdammtes What the Genie. fuck? You are using this translation software incorrectly. Please consult the user manual. Was habe ich da Das ist gerade geil. gesagt? Egal, ich kann's abrufen. Oh, tut mir leid, der Fahrstuhl. Ich bin so vergesslich. Ja. Dieser Körper ist einfach nur eine Wucht. Unfassbar, wie klein du bist. Aber ich bin riesig. Ich weiß nicht, ob das so gut ist. Sag mal, warum müssen wir ausgerechnet jetzt von hier abhauen? Weißt du eigentlich, wie... Nein, hey, hey, jetzt geht er gegen runter. What the fuck? Ich war das. Der winzig kleine Wheatley hat das gemacht. Es war alles ihre Schuld. Du hast nichts getan. Ach echt? Das glaubt ihr zwei also? Dann muss ich wohl was unternehmen. Was tust du da? Nein. Nein! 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 Was macht er? Freu dich mal nicht zu früh, junge Dame. Weißt du, was du bist? Egoistisch. Was ich alles geopfert habe, um uns hierher zu bringen. Und was hast Nein. du gemacht? Nichts. Geh doch mal auf, du Nada. Blöder Lift. Du kommandierst mich nur rum. Und jetzt? Wer ist jetzt hier der Boss? Wer ist der Boss, hä? Das bin ich. Nein. Ah. Siehst du? Das ist eine Kartoffelbatterie. Ein Kinderspielzeug. Jetzt lebt sie darin. Entschuldige, was? Die Techniker wollten unbedingt, dass ich mich benehme, langsamer werde. Einmal haben sie mir sogar einen Intelligenzdämpfer eingesetzt. Er hat sich wie ein Tumor an meinem Gehirn festgesetzt und einen Endlosstrang dummer Ideen erzeugt. Nein, ich höre gar nicht zu. Es war deine Stimme. Nein, du lügst, du lügst. Du bist der Tumor. Du bist kein normaler Schwachkopf. Du wurdest so konzipiert. Ich bin kein Schwachkopf! Ja, du bist der Schwachkopf, der mich zum Idioten machen sollte. Na, was sagst du jetzt? Wer ist hier der Schwachkopf? Könnte ein Schwachkopf dich in diese Grube treten? What the fuck? Könnte ein Schwachkopf das? Ah! Bis im nächsten Part. Okay. Da hat sich jetzt einiges da. Ich würde sagen, wir beenden den Part mal und es wird sicher spannend weiter im nächsten Part. Ciao zusammen.